révélation de Jésus-Christ, Dieu la lui donna pour montrer à ses serviteurs ce qui doit arriver bientôt. Il la fit connaître en envoyant son ange à Jean son serviteur, lequel a attesté comme parole de Dieu et témoignage de Jésus-Christ tout ce qu'il a vu. Heureux celui qui la lit et ceux qui écoutent les paroles de la prophétie et gardent ce qui s'y trouve écrit, car le temps est proche. Alors le texte commence par le mot révélation. Der Text beginnt mit dem Wort Offenbarung, was auf Griechisch Apokalypsis heißt. Apokalypsis Jesu Christou. Ce qui est très étonnant, c'est que ce que nous appelons aujourd'hui l'Apokalypse, c'est un événement catastrophique. Es ist schon sehr erstaunlich, dass wir heute mit Apokalypse eine Katastrophe, ein dunkles, rätselhaftes Ereignis, ein zerstörerisches und gewaltsames Weltenende bezeichnen. Auf Griechisch bedeutet dieses Wort aber weder zerstörerisches und noch weniger rätselhaftes Ereignis. Im Gegenteil. Das griechische Wort Apokalypsis kommt von Apo und Kalypto. Apo bedeutet fern von und Kalypto entschleiert. Kalypse, das ist der Schleier. Dévoiler. Kalypse, c'est le voile. Donc apokalypto, c'est dévoiler, retirer le voile, rendre clair ce qui est obscur. Alors, ce qui est étonnant, c'est que Apokalypto heißt also entschleiern, klar erscheinen lassen, was dunkel ist. Diese Bedeutung hat sich erstaunlicherweise mit der Zeit genau umgekehrt. Wenn der Verfasser nun sein Buch mit dem Wort Entschleierung beginnen lässt, sagt er so viel wie: Ich, Johannes von Patmos, werde enthüllen, was verborgen ist, erhellen, was dunkel ist und euch die Geheimnisse der Bestimmung dieser Welt offenbaren. Questa rivelazione, allora, è prima di tutto una rivelazione dello stesso Gesù. Diese Offenbarung soll zuallererst Jesus selbst, seine Rolle und seine Göttlichkeit deutlich werden lassen. Im Grunde ist die Apokalypse eine christologische Abhandlung, die Ende des 1. Jahrhunderts von einem Juden verfasst wurde, einem Anhänger Jesu. Dieser drückt in seinen geistigen und kulturellen Kategorien seinen Glauben an den auferstandenen, lebendigen Jesus Christus und dessen baldige Wiederkunft aus. E proprio su questo ritorno lui insiste dicendo che avverrà presto. E questo c'è due volte. Dieses baldig betont er. Einmal im ersten Vers, was bald geschehen wird. Und im dritten, die Zeit ist nahe. Diese zeitliche Nähe des Endes ist in unserer Apokalypse ganz wesentlich. È un elemento fondamentale nella nostra Apocalisse. The closing words of the book of Revelation are these. The one who testifies to these things says, "Surely I am coming soon." Die Offenbarung endet mit den Worten: Es spricht die Wahrheit, wer solches bezeugt. Ja, ich komme bald. Amen. Ja, komm, Herr Jesu. Die Offenbarung des Johannes schließt also mit einer Verheißung und mit einem Gebet. Mit der Verheißung Jesu an Johannes, er werde bald kommen, und dem Gebet: Komm, Herr Jesus. Is remarkable because it's the same prayer that is one of the very few things we know that the first Christians who spoke Aramaic. Dieses Gebet ist bemerkenswert, denn es wurde schon von den ersten Christen gebetet, auf Aramäisch. Der Apostel Paulus überliefert es auch auf Aramäisch, Maranatha, obwohl er es in griechischer Schrift schreibt und sich an griechisch sprechende Christen wendet. So Greek-speaking Christians who knew no Aramaic. Er ging also davon aus, dass diese das Gebet in seinem Wortlaut bereits kannten, sicher weil es höchst wichtig für sie war. Sie beteten es ganz zu Beginn, in den 30er Jahren und auch noch 60 Jahre später, als Johannes von Patmos die Apokalypse schrieb. Diese Kontinuität ist bemerkenswert. Diese Verse, die Verheißung und die Erwartung der Wiederkunft Jesu stehen sicherlich für das Urchristentum im Mittelpunkt. In diesem Sinne ist die Apokalypse kein so sonderbares Buch. Es drückt für die damaligen Christen aus, was sie immerzu beteten. Komm, Herr Jesus. It's interpreting for those Christians what they prayed all the time, Lord Jesus, come. Nai erchomai tachy. Ja, ich komme bald. Erchu Kyrie, Jesu, komm, Herr Jesus.
Mit diesen beiden Worten beschreiben die frühen Christen nach meiner Meinung ihre Einstellung gegenüber der gesamten Geschichte der Welt. Sie leben in der frühen Zeit, im 1. Jahrhundert, wirklich in der Erwartung, dass die Welt zu Ende geht. Und zwar so, dass man es erleben wird. Ich komme bald. Und die Antwort ist, komm. Diese Erwartung geht zu Ende im Laufe des 1. und dann des 2. Jahrhunderts. Aber es bleibt die Vorstellung der gesamten antiken Christen, dass sie in der letzten Phase der Weltgeschichte leben. Ich glaube, das ist eine uns sehr fremde Vorstellung, weil wir eine unendliche Zeit im Kopf haben mit Millionen von Jahren. Die frühen Christen denken, dass die Weltgeschichte einige tausend Jahre währt seit Erschaffung der Welt und seit Abraham und Mose und dass sie jetzt nach Jesus in der letzten Phase der Weltgeschichte leben. Diese Vorstellung hat die Mentalität des frühen Christentums zutiefst geprägt und auf vielen Gebieten Auswirkungen gehabt. On attend le retour imminent du Christ. Man rechnet mit der unmittelbaren Wiederkunft Christi. Übrigens wird mit diesem Argument erklärt, warum unsere Evangelien im Nachhinein aufgezeichnet wurden, wo es doch keine Geschichte mehr gibt und geben wird, weil die Wiederkunft Jesu bevorsteht. Paulus erwartete sie. Er glaubte daran, die Wiederkunft Christi selbst noch zu erleben. Die Zukunft wird also aufgehoben, was von einer wirklich endzeitlichen Stimmung zeugt. Einer der Erwartung und der Hoffnung, aber begrenzt, ein wenig verkürzt, denn bald wird ja der Herr wiederkehren. The book of the Apocalypse is structured very symmetrically. The beginning of the book opens with a prophecy that Jesus is coming very soon. Das Buch der Apokalypse ist sehr symmetrisch aufgebaut. Es beginnt mit der Prophezeiung der nahenden Wiederkunft Jesu. Im Mittelteil ist die Rede von den Zeichen, die den genauen Zeitpunkt ankündigen. Und das Buch schließt mit einer fast magischen Anrufung, Jesu zu kommen. Anfang und Ende kündigen also genau das an, was der Leser erhofft. Martiro ego pantitu acuonti tus logos tes propheteias tus bibliu tuto. E antis epite apota, epitese hoteos epoton tas plegas tes geramenas ente tu bibliu tuto. Cae antis afele aporton logon tu bibliu tes propheteias tautes, afelei hoteos tomeros tu aportu xylo tes zoes kai ectes poleos tes agias ton gegamenon en to bibliu tuto. Legei homaturon tauta. Nai erchomai tachy. Amen. Erchiu Kyrie Jesu. Echares tu Kyriu Jesu meta panton. Das Buch der Apokalypse, genannt des Johannes, ist eine Offenbarung. Die Offenbarung der Geheimnisse der Geschichte.